Das heimlich Land von Holger Jürges Man sagt, es gibt ein heimlich Land, wo ewig Frühling ist und mild der laue Westwind wehend fand die Welt, die alle Sehnsucht stillt. Mitten in dem Reich der Kräfte, in Räumen heiliger Gesetze, strömt, als süßeste der Säfte, Schönheit, die Königin der Netze. Netze, die uns still umfangen, Fessel, mit der wir ewig rangen, Ding, das über uns hinausgegangen. Schönheit hebt uns aus dem Zwang, entwindet von Moral, hat höheren Rang, Sie krönt uns unser Leben lang.